Hallo? Ich sag doch, beim Fischen mit Dagi, wir haben hier einen Riesenspaß miteinander. Gestern habe ich hier einen Schwertfisch gefangen. Wir haben hier ein tolles Leben. Echt, ein tolles Leben. Wir müssen auch mal hierher fahren. Ja, das machen wir. Wir sollten das sehr bald machen. Ja, du fühlst mir. Du mir auch, Pessie.